Howdy folks und willkommen zurück zu Coral Island Full Version Update 1.0 und Charaktererstellung Wir sind bleich Airstyle Was für neue Hairstyle Wie es am besten Charakter war Gucigli Wie es am besten Charakter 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 Haube und fahre bei Grün. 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 Gubel. Haube und fahre bei Grün. Haube und fahre bei Grün. Haube und fahre bei Grün. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Hallo Juri, oh Rukola, hier in Rukola Rukola Und ich kann endlich kein Zuhören, Farmacool, ich bin einer der Ärzte hier Hey Rukola, wusste ich doch, dass du hierher kommst Möge ich dich persönlich mit dem Besitzer deines Ladens bekannt machen Das ist Sam, er leitet dieses Geschäft jetzt schon eine Weile Hallo Rukola, es ist ein Vergnügen dich kennenzulernen Willkommen im Gemischtwarenladen Hier findest du beinahe alles, was du auf der Farm brauchst Das meiste Saatgut, das ich verkaufe, ist aber saisonabhängig Wäre gut, wenn du das nicht vergisst Wenn du Hilfe brauchst, dann schrei einfach, ich bin an der Kasse Weisst das nicht nett von Sam? Jetzt gebe ich vielleicht endlich noch einmal etwas bei deinem Vorrat an Saatgut runter Übrigens, bevor du gehst, Rukola Dein Zugang war ziemlich unerwartet Ich bin mir sicher, dass viele Leute begierig sind Naja, vielleicht eher neugierig Darauf den neuen Farmer kennenzulernen Warum? Machst du nicht den ersten Schritt und stellst dich selbst den Leuten in der Stadt vor? Ah, mach ich doch, hab ich schon gemacht Ähm, ein neues Gesicht von dir kommen ganz gute Schwingungen Kumpel Kumpeline Mögen sich unsere Wege neu kreizen Einen besseren Preis kann der Kleiner gerne greift zu oder lass es sein Einen eins hoch Hast du dich? Tcha Untertitelung. BR 2018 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 Oh, du bist gerade nach Corona eingezogen? Das ist erstaunlich willkommen und verwirrend. Warum? Nun, ich hoffe, du bekommst gut zurück. Corona ist immer gross, aber daher kann es ziemlich... und es ist ziemlich schwierig sein, sich zu wegzudämmen. Ja, kann ich dir helfen. Ich heiße, hallo. Denn die Freude ist ganz meinerseits. Donnie, der neue Farmer. Herzlich willkommen! Freue mich nicht an. Jim. Ich habe noch kein Shit-Up. Du hast die Farm neu übernommen. Ha! Ich verstehe. Nichts für ungut, aber du siehst so aus, als hättest du noch nie in deinem Leben ein Werkzeug in der Hand gehabt. Ich weiß nicht, warum Korner einfach alle reinlässt. Unsere Gemeinschaft ist großartig, so wie sie ist. Ich hoffe, dass ich dir den ersten Shit-Up-Fantomsammler habe. Oh ja, ich habe von dir gehört. Du bist doch dieser neue Farmer aus San Francisco. Ich habe von dir gehört. Ich habe von dir gehört. Ich bin Fischer von Peru. Ich habe von dir gehört. Ich habe von dir gehört. Alle singen Wunderland. Ja, weiss nicht, weiss nicht. Ah, da bist du. Brauchst du Radschei für deine Farm? Ich habe selbst noch nie auf einer gearbeitet. Ich bin nämlich auf dem Meer geholfen. Ja, abgesehen von meinen Pflanzen, meine Liebsten. Wie viele haben wir schon getroffen? Ah, ah. Das ist cool. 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 Wie schön hier deine Gesichter zu sehen. Das können wir einfach becken. Hallo, brauche ich noch zu sehen. Bist du in der Stadt? Das sieht sich. Ja. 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 Wir haben dich aus mir an. Ja. Überspielt nicht. Die erste großeuliäten. Ich zeige sicherer. Mik Töf. So. So.